Augen, du siehst umwerfend aus. Das ist nur das Kleid. Ja. Mein Verlobter hat es für mich entworfen. Es ist wirklich wunderschön. Padre, ich möchte Ihnen Brooke Logan vorstellen. Zukünftige Brooke Forrester. Freut mich sehr. Ganz meinerseits. Können wir dann anfangen? Oh ja. Bitte. Würden Sie mir die Ringe geben? Ach, kein Grund zur Beunruhigung. Sie sind bei mir bestens aufgehoben. In Ordnung. Wir haben gehört, die Affen sind hinter glänzenden Gegenständen her. Ja. Die Tiere in diesem Dschungel sind sehr klug. Die Bewohner hier sagen, dass sie die Augen und Ohren der Insel sind. Oh. Hm. Und ich dachte, dass wir ohne Trauzeugen heiraten müssen. Der Wald kennt alle unsere Geheimnisse. Amen, so sei es. Reichen Sie jetzt bitte einander die Hände und neigen Sie Ihr Haupt. Ich möchte mit einem kurzen Gebet beginnen. Heiliger Vater, bitte segne dieses Paar. Erfülle ihre Herzen mit deiner Güte und Gnade. Gib ihnen Mut und Stärke für ihre gemeinsame Zukunft. Möge die Liebe ihnen Kraft schenken, in guten und in schlechten, in glücklichen und in traurigen Tagen, solange sie leben auf dieser Erde, als Mann und Frau. Brooke und Rich. Die Trauringe symbolisieren die Verbundenheit zwischen Mann und Frau. Ihr gebt euch heute aus freiem Willen vor Gott ein Versprechen. So fordere ich euch jetzt auf, die Ringe auszutauschen und das Ehegelübde zu sprechen. Mögen eure Worte aus reinem Herzen kommen und möge dies feierliche Versprechen euch bis ans Ende eurer Tage verbinden. Rich. Ich werde jetzt das sagen, was du schon so oft aus meinem Mund gehört hast. Du weißt, wie sehr ich dich liebe, Logan. Du weißt auch, wie nah du mir bist. Mir, meiner Familie. Meine Hoffnungen für die Zukunft sind die gleichen wie deine. Wir haben keine Illusionen darüber, wie unser Leben in der Zukunft sein könnte. Wir leben es einfach. Wir leben nicht im Morgen, nicht in unbestimmter Zukunft, in der alles leichter, einfacher oder unkomplizierter ist. Nein, wir leben im Hier und Jetzt. Jetzt und in alle Ewigkeit werden wir Partner im wahrsten Sinne des Wortes sein. Wir werden alle Herausforderungen und Triumphe miteinander teilen. Und wir werden sie mit vereinten Kräften bewältigen und gemeinsam feiern. Ich möchte, dass du fortan diesen Ring trägst, damit du nie vergisst, dass wir für alle Zeit zusammengehören. Sie dürfen Rich jetzt den Ring anstecken. Das letzte Mal, als wir vor einem Priester standen, wusste ich nicht, was ich sagen sollte. Ich war mir meiner Gefühle nicht sicher. Ich war mir nicht sicher, wie du wirklich zu mir stehst. Ich brauchte Beweise. Die hast du mir gegeben.
Ich brauchte Zeit, um mir über alles klar zu werden. Und die hast du mir auch gegeben. Und jetzt, nachdem du so viel Geduld hattest und einen so starken Willen gezeigt hast, jetzt kann ich dir diesen Ring geben. Ohne irgendwelche Bedenken. Ohne jeglichen Zweifel. Und ohne Ängste. Mit diesem Ring schenke ich dir all meine Liebe, mein Herz und mein ganzes Vertrauen. Ich vertraue dir und glaube an unsere gemeinsame Zukunft. Dieser Ring ist ein Symbol meines Vertrauens in dich. Er ist ein Symbol meines festen Glaubens an den Bund, den wir heute schließen. Nun, da ihr euch eurer Liebe versichert habt, sollt ihr geloben, euch zu achten und zu ehren und euch immer die Treue zu halten. In guten und in schlechten Tagen, in Reichtum und in Armut, in Gesundheit und in Krankheit, bis dass der Tod euch scheidet. Ich gelobe es. Ich gelobe es. Was Gott zusammengefügt hat, soll der Mensch nicht trennen. Brooke, Rich, es ist mir eine besondere Ehre und ein großes Vergnügen, euch hiermit zu Mann und Frau zu erklären. Ich wünsche euch ein langes und glückliches gemeinsames Leben. Sie dürfen die Braut jetzt küssen.